Aloha, ich bin's, Claudius Fabig von Blue Hawaii. Ja, ich trage eine Sonnenbrille, weil wir auch auf Hawaii sind und, wie Sie sehen können, die Sonne scheint richtig doll und das bedeutet, ich schütze natürlich meine Augen. Ich habe Ihnen heute wieder eine spannende Studie mitgebracht, die ich Ihnen gerne ganz kurz vortragen möchte. Sonne verlängert das Leben. Laut einer Studie vom Journal of International Medicine haben Forscher festgestellt, dass Schwedinnen, und man hat die Studien über 30.000 Probanden gemacht, Schwedinnen, die über 20 Jahre lang ausgewertet wurden, unabhängig von Ausbildung, familiären Status, Alkohol- und Tabakkonsum, Erkrankungen und so weiter, tatsächlich, wenn sie in die Sonne gehen, deutlich gesünder waren. Und jetzt kommt das Spannende. Wie oft und wann und wo nehmen die Frauen Sonnenbäder oder besuchen sie ein Solarium? Das Ergebnis, Frauen, die sich regelmäßig der Sonne aussetzten, lebten zwei bis drei Jahre länger als solche, die die Sonne meiden. Dann Fazit. Sonne meiden erhöht das Sterberisiko im ähnlichen Maße wie das Rauchen. Damit will ich nicht sagen, dass Sie anfangen sollten zu rauchen, sondern leben Sie weiter so gesund wie bisher, aber haben Sie keine Angst vor der Sonne. Solange Sie hauttypengerecht und maßvoll Sonnen unbedingt den Sonnenbrand vermeiden und Ihre Augen schützen, ist die Sonne nur gesund. Sonne ist Leben. Bis zum nächsten Mal. Ach so, und weitere Informationen zum Thema Sonne. Und natürlich unsere Pflegekosmetik-Serie von Blue Hawaii finden Sie unter bluehawaii.de. Machen Sie es gut. Bis zum nächsten Mal. Und Mahalo.